Der griechische Verteidigungsminister Nikolaos Panagiotopoulos besuchte heute am 23.09.2021 Verteidigungsministerin Klaudia Tanner in Wien. Am Vormittag fanden bilaterale Gespräche zu Themen wie Sicherheitspolitik, Sicherheitslage sowie die militärische Beziehung zwischen Griechenland und Österreich statt. Im Rahmen der Gespräche unterzeichneten die Minister eine gemeinsame Absichtserklärung zur Vertiefung der bilateralen Zusammenarbeit. Am Nachmittag besuchten Verteidigungsministerin Klaudia Tanner und der Verteidigungsminister der Hellenischen Republik Nikolaos Panagiotopoulos die Soldaten an der burgenländisch-ungarischen Grenze in der Nähe von Eisenstadt. Im Rahmen einer Vorführung direkt im Grenzraum wurde die Leistungsfähigkeit der Grenzraumüberwachung beim Aufgriff eines Schlepper-Kraftfahrzeugs in Zusammenarbeit mit der Polizei praktisch dargestellt. Dabei wurden die modernsten Aufklärungssysteme des Bundesheeres und der Polizei vorgestellt. Excellency, Generals, ladies and gentlemen, first of all, I would like to welcome the teams of press and media. Thank you very much for joining us this moment. Before we start with the demonstration, I would like to welcome some additional personnel which joins us now at the spot. I would like to start with the National Councillor, Ms. Schwarz. A warm welcome to you. Then, just to follow, Councillor Erhard, he is the head of Border and Alien Directorate from our counterpart, the Provincial Police Command. My deputy, Colonel Vrana. So, Excellencies, Generals, ladies and gentlemen, I will bring you through this demonstration. I will just start with a small orientation on the terrain. The direction I show is the north direction. In this direction, 8,000 meters, is the capital city of Burgenland, Eisenstadt, you're coming from. This direction, important, is St. Margareten. It's the headquarter for this platoon, which is operating in this area. And we ourselves, we are here at the Siegendorfer Booster. It's called because it's in vicinity of Siegendorf, which is this direction 3 kilometers. The real Austrian borderline is this direction 3 kilometers in front of the wooden area. Burgenland is protecting about 370 kilometers of borderline to Hungary, Slovakia and Slovenia. And here on this spot, it's one of our hot spots for the actual situation, as you already heard before from the commander, that we had 2 incidents today exactly on that spot. The common conduct of operations of police and Austrian armed forces shoulder on shoulder. Thank you very much, Councillor. Thank you. And just please give out the binoculars to the... Just for exercise reasons, the radio communication is in German, so please do not worry if you don't understand the thing, but the squad leader asked now the operator switched to the thermal image. The drone is at a height of about 100 meters, it's at 83 meters, you see it on the right side. And it's nearly invisible and you cannot really hear it from this distance. So we are still waiting for confirmation of our 4 persons, and now here we see 2 of them. Now the squad leader gets the information that there are 4 people in there, so
our tracking done by the radar is positive. We see also on the picture that it's most probably refugees, and now we want to find out what is their intent, what will be happen next. And as I heard on the radio, our armored carrier reported a car driving in direction of the Siegendorfer. And as you can see, a close working together of police forces and army forces to get more information. And the car took the main road. On the end of the main road, the drone is following the car. Our thermal imaging car is also observing the car, so at the moment there is no really possibility for the human trafficker and the refugees to get away. So the car with the yellow shields on the side is already going on, and all of a sudden, okay, it stopped. It's turning around. So what is the next issue? We have our squad leader, as you already heard, is working together with the police. So she already got information that one patrol, a police patrol, is in the area and will assist her. So she's bringing the police patrol now on the right spot. And 4 refugees left the car, as you can see, they are running away. So now it's the time to handle for the squad leader. She's driving by car in the closed area, and as you can see from the Baywatch, there are 2 soldiers running down now. She took these 2 soldiers as assistants to find the 4 refugees in the field. At the same time, the police arrived. It's again out on the Siegendorfer booster. You see it on the crossway coming along. There's the police patrol coming along now, and they will care about the human trafficker. So the squad leader and his soldier went to the scene, and they are now looking for the refugees. The outpost is also locking the back position that they cannot flee on the other direction, and it could just take a few minutes or seconds until they have the 4 refugees. When we just follow the left situation, which is parallel to the human trafficker, is the refugees. They are already all 4 out in the field. First of all, we handle it like this. We just give them a self-protection and a protection for our soldiers. They get a FFP2 mask, they get protective gloves, and then one by other will be searched if they have anything with them. Very interesting for police analysis are mobile phones, to maybe get out the information how to track them, and all personal stuff. That for a transport by the police or by the military forces, there is no dangerous stuff with them. Kannst du mir die Drohne auf 500 Meter bringen und dann 500 meters that we can see the optical possibilities of this drone. As already mentioned, it's a DJI product. It's the Matrice 300. It's one of the largest drones which is at the market at the moment. It's a really good quality. Can you do me the favor to zoom in? So this is the... It's a zoom of 6.2 at the moment. We will zoom in and we will have a look if we find the Alex... yes, now we are 20 zoom. Yeah, as you can see, it's a live feed. So it's not fake image, it's real, it's a live feed. Maybe I will just raise my hand. Yes, it's working, and we are now at 200%, and maybe you can also see everything. This is a really good system. We are at a distance of, wie weit sind wir weg? 470 meters of distance. Can you switch to thermal image as well, please?
Thermal. So also the possibilities to zoom in on thermal image. It's also working quite good. The more it gets closer, the more you have a thermal Yes, thermal quality. footprint. Yes. Yes. So I think you personally noticed that this wasn't an artificial demonstration, that was based on a real scenario demonstration. And I would like to take the opportunity, with your permission, Excellencies, to say very much thank you to the troops conducted not only the demonstration, conducted the operation as such. The civilian guys in the background, they are soldiers from my infantry company, and of course especially thanks to the policemen and the drone team for your assistance. Well done. Thank you very much to you all. And I would like to take the opportunity to give a special thanks to the two commanders. Major Dumpfahrt and Major Kreuzer, please move forward. Excellency, Generals, ladies and gentlemen, these commanders are commanding the COI, which is here operating since already 11 weeks. They are coming from an infantry artillery battalion from Lower Austria. Next week they will have their relief in place. Therefore, it's the best occasion, and I'm sure they feel honored and especially acknowledged with this audience. And I will take the opportunity to award them for their extreme professional conduct of operations on the one hand, for the military discipline and the personal devotion of you both and all your troops. In the last 11 weeks, you did a great job, and accept this as a token of my thankfulness. Thank you very much. Thank you very much. Well done. Yes. And thanks to the troops. I will start with our guest. To your visit to Austria, and especially to the Austrian troops conducting this operation at the Austrian border. You see this patch. This patch indicates the soldiers who are actually and currently in operations. So please, I hope it will find an adequate place in your office. Yes. It was an honor to have you here, sir. I was honored to be here. Thank you very much. Frau Bundesminister, ich darf das in Deutsch machen. Es ist immer eine besondere Freude, wenn Sie uns besuchen. Ich weiß nicht, ob man das wirklich abschätzen kann, wie wichtig das ist für die Soldaten und Soldatinnen. Die machen hier einen großartigen Job, und wenn Sie von Generälen des Bundesministeriums oder insbesondere von Ihnen besucht werden, dann ist es immer nicht nur eine Ehre, sondern eine besondere Auszeichnung für Ihren Einsatz. Und daher herzlichen Dank, dass Sie gekommen sind. Herzlichen Dank auch, dass Sie so eine hohe Delegation ins Burgenland geführt haben, um den Soldaten auch ihre Anerkennung zu erweisen. Und als kleines Dankeschön und Erinnerung auch an Sie, die Schleife des Assistenzsoldaten. Vielen Dank, Herr Militärkommandant. Bitte mal kurz. Please accept this Excellency, on very behalf much. Thank of you the very much. Greek Ministry of Defense, and congratulations for the very important work you are doing. You are protecting your country's borders, and I don't think there's many more important jobs to be done. Thank you very much for the acknowledgement, sir. Thank you very much. Thank you. Danke. Vielleicht die Soldaten sollen uns ein bisschen links und rechts auf. Ja? Thank you very much. Könnten Sie das
So, bitte, heute. They're part of the Provincial Military Command in order to give you a short insight in daily work at the borderline. Thanks for your visit, and now I think it's up to you to go in contact and give interviews to the press and media. Thank you very much for your visit. Thank you very much. Thank you. Your Excellency, dear Nikos, sehr geehrte Damen und Herren, Soldatinnen und Soldaten, liebe Medienvertreterinnen und Medienvertreter. Zunächst einmal ein ganz großes Dankeschön an dich, Herr Minister. Wir haben bereits am Vormittag über die Sicherheitslage in Europa gesprochen und uns auch über die Lage im Bereich der Migration in Griechenland ausgetauscht. Jetzt sind wir hier vor Ort und es wird einem gerade bei dieser Vorführung auch bewusst, welche große Verantwortung Griechenland trägt, wenn es um den Schutz der EU-Außengrenzen geht. Als Land steht es vor einer großen Herausforderung, Migrationsströme einzudämmen und diese vor allem auch zu kontrollieren. Darüber haben wir uns heute sehr intensiv unterhalten. Wir haben eine Absichtserklärung unterzeichnet, um unsere militärische Zusammenarbeit zu intensivieren. Es ist mir ein Bedürfnis, Danke zu sagen an den Militärkommandanten, Herr Brigadier Gasser. Die hohen Migrationszahlen haben es notwendig gemacht, dass wir die Anzahl der Soldatinnen und Soldaten um bis zu 400 aufstocken mussten, um im Rahmen des sicherheitspolizeilichen Assistenzeinsatzes unsere Polizei an den Staatsgrenzen zu unterstützen. An dieser Stelle auch ein ganz großes Dankeschön an die Polizei, Herr stellvertretender Landespolizeikommandant, für die so gute Zusammenarbeit in herausfordernden Zeiten. Wenn wir nur das Jahr 2021 anschauen, dann haben alleine unsere Soldatinnen und Soldaten, die Truppen, knapp 5.500 Flüchtlinge aufgegriffen und den Großteil hier im Burgenland. Wir haben insgesamt knapp 1.300 Soldatinnen und Soldaten im Einsatz und der Großteil ist hier im Burgenland eingesetzt mit in etwa 1.000 Soldatinnen und Soldaten. Ich glaube, gerade was Migrationspolitik anbelangt, Herr Minister, ist der Erfahrungsaustausch etwas ganz Wichtiges und er ist insbesondere auch notwendig, wenn wir uns die Situation in Afghanistan anschauen. Wir haben ja auch über dieses Thema gesprochen und wir haben vor allem auch eines gesagt: Wir brauchen die bilaterale Zusammenarbeit, wir brauchen aber auch in Europa mehr Kooperationen und Zusammenhalt, wenn es darum geht, gravierende Herausforderungen wie eben beispielsweise Migrationsströme zu meistern. Daher ein ganz großes Dankeschön an dich, Herr Minister, ein ganz großes Dankeschön an die Soldatinnen, Soldaten und die Polizisten, die uns vor Augen geführt haben, wie wichtig diese Zusammenarbeit ist und die uns auch ein Bild vermittelt haben. Vielen, vielen Dank dafür. Sir Bundesministerin, my good colleague and my good friend, Madam Klaudia Tanner, men and women of the Austrian Armed Forces and Police, ladies and gentlemen, what an excellent opportunity we had this afternoon to come to this place, to the peaceful Austrian-Hungarian border, in order to watch an excellent and very efficient demonstration of the border control capabilities of the Austrian Armed Forces in collaboration, of course, with the Austrian Police. Eine hervorragende Möglichkeit, an die Grenze zu kommen, an die friedliche Grenze zwischen Österreich und Ungarn. Die hervorragende Kooperation zwischen den Streitkräften des österreichischen Bundesheer und der Polizei erleben zu können.
it was quite impressive. Earlier in the day, I had the opportunity and the honor to visit the Austrian Ministry of Defense and exchange views on issues concerning security in our wider region, the future role of Europe in the very sudden and dramatic geopolitical developments, and of course our bilateral defense partnership, all that with my good colleague Minister Tanner. And we also had the opportunity to sign a Memorandum of Understanding for better and expanded collaboration between our two countries in the domain of defense cooperation. Hervorragende Vorführung. Heute am Vormittag hat Herr Minister die Möglichkeit, mit einer Amtskollegin im Ministerium für Landesverteidigung Gedanken auszutauschen und die Sicherheitslage in Europa zu demonstrieren und auch ein sogenanntes Memorandum of Understanding zu unterzeichnen, das diese Kooperation zwischen den beiden Ländern auch in Zukunft verbessern und verbreitern wird. As I had the opportunity to state earlier before, Austria and Greece are two countries that have a very friendly and close relationship. That is, Griechenland sind Länder, die ein sehr enges, sehr freundschaftliches Verhältnis haben. because we share the same, more or less the same views and values on issues of security and defense and the overall stability in our region and beyond. Weil Österreich und Griechenland dieselben Meinungen, aber auch dieselben Ansichten teilen bezüglich Stabilität, aber auch um Sicherheit im europäischen Raum. This makes us actually almost obliged to find ways to expand our defense cooperation. Das bedeutet, dass wir eigentlich verpflichtet sind, unsere Verteidigungskooperation zu erweitern und zu verbreitern. And that's exactly what we are going to do along with all the partners in Europe and beyond who have the same views more or less on defense and security in our environment. Das ist genau das, was passieren wird mit allen europäischen Partnern, aber auch mit den Partnern außerhalb Europas, die dieselben Meinungen und dieselben Ansichten teilen wie wir. We discussed, we gave a particular importance to discussing the challenge of potential refugee and migration flows from the east to the west. Es wurde auch diskutiert, die Herausforderungen, auch die Gefährdungen durch den Influx von Migranten aus dem Osten. Probably the recent developments in Afghanistan will intensify these flows in the near future. Mit größter Wahrscheinlichkeit werden die Ereignisse, die in Afghanistan vor einiger Zeit stattgefunden haben, genau diese Bewegungen, diese Migrationsbewegungen noch verstärken. We don't want to have a vision of Europe surrounded by walls and fences, but at the same time Europa, das umgeben ist durch Mauern und Zäune und Grenzen, but at the same time we must make sure that our national borders are adequately protected. gleichzeitig müssen wir sicherstellen, dass unsere nationalen Grenzen geschützt sind. And from our own experience a year ago, an experience in which we were greatly assisted by our Austrian friends, Und durch die Ereignisse und Erfahrungen von vor einem Jahr, wo Österreich ganz stark unterstützt hat, weiß Griechenland oder wissen wir jetzt, we managed to defend and protect our own borders, which are also the borders of Europe, hat Griechenland es geschafft, die eigenen Grenzen zu verteidigen, die aber auch die Grenzen Europas sind. against what I would like to consider as an attempt at an organized invasion. Gegen einen Versuch einer organisierten Invasion. By acquiring a great level of cooperation between our armed forces and our police, Durch ein hohes Niveau an Kooperation zwischen den Streitkräften und der Polizei, developing the flow of intelligence and the intensity of surveillance throughout our borders, aided by technology, durch die Entwicklung des Flusses von Information und Technologie, durch den Einsatz der Technologie und auch die Information, die dadurch abgeleitet wird. in order to be prepared to react tactically on the field,
um taktisch vorbereitet im Feld reagieren zu können, vor Ort reagieren zu können. And finally, having the privilege of being assisted by our European partners who came to our aid immediately. Und das Privileg zu haben, durch europäische Partner unterstützt zu werden, die sofort zur Hilfe eilen. One of the first countries being Austria, and once more I'd like to thank you. Eines der ersten Länder war hier Österreich. Und der Minister will sich noch einmal dafür bedanken. So that is how we have to do it, and that's what I saw happening today in this excellent demonstration by the Austrian Armed Forces and Police. So müssen wir es machen. Und das ist genau das, was heute hier zu besichtigen ist. Once more, a million thanks for giving me the honor and the opportunity to watch this. Noch einmal 1 Million Dank, die Chance bekommen zu haben, hier zu sein und das beobachten zu dürfen und Zeuge zu sein. And let me once more reiterate my open invitation to you, dear colleague, to resume this discussion in Athens. Und es wurde gerade eine Einladung ausgesprochen, dieses Gespräch, diese Diskussion in Athen weiterzuführen. Thank you very much. Herr Hauptrat, heute haben wir großen Besuch im Burgenland. Der griechische Verteidigungsminister ist dort, wurde präsentiert. Wie sehen Sie, wie wichtig ist das, so eine bilaterale Verbindung? Also grundsätzlich ist der Besuch eines jeden Ministers für uns eine Herausforderung, aber auch die Möglichkeit, die gute Zusammenarbeit der Polizei mit dem österreichischen Bundesheer zu demonstrieren. Gerade Griechenland ist ja selbst von der Migration hoch betroffen, hat hier sehr viele Erfahrungen und ich glaube, dass die Erfahrungen zwischen dem griechischen Verteidigungsministerium, dem österreichischen Verteidigungsministerium und damit auch zur österreichischen Polizei wesentlich auch dazu beitragen, unsere Arbeit reflektieren zu können, aber auch unsere Arbeit zu verbessern. Wie viel ich weiß, Burgenland ist das sozusagen Musterbundesland, wo die Polizei und Bundesheer zusammenarbeiten. Im Burgenland hat die Zusammenarbeit zwischen Polizei und Bundesheer eine lange Tradition. Wir sind zusammengewachsen, wir sehen unsere gemeinsame Aufgabe, jeder in seinem Wirkungsbereich und das ist der Erfolgsgarant für eine gute Arbeit für unsere Bevölkerung. Herr Minister, heute in Österreich, im Burgenland, bei so einer wichtigen Verbindung wie die bilaterale Verbindung, wie sehen Sie, wie wichtig ist das so eine Freundschaft zwischen Österreich und Griechenland? Πόσο πιστεύετε ότι πόσο σημαντική είναι η φιλία μεταξύ Ελλάδας και Αυστρίας εδώ κατά τη διάρκεια στο κρατήδιο το Αυστριακό όπου έγινε και σήμερα αυτή η επίσκεψη, η επίδειξη. I believe that the friendship, the very friendly and cordial relation between Austria and Greece is growing, and the reason for my visit here was to sign a memorandum of understanding on behalf of the Greek government with my Austrian counterpart, my good colleague and friend, Madame Klaudia Tanner, that verifies this expanding relationship of cooperation. Soll ich jetzt ins Deutsche besetzen? So, dieses Memorandum, das wir heute unterschrieben haben, ist zu wichtig und es sollte diese enge Freundschaft zwischen den beiden Ländern reflektieren. And one more thing, in Greece we say that a good friend is a friend who comes when you are in a time of need. Now, when Greece was in a time of need, Austria came to her assistance, not only this last summer with the destruction from the wildfires, but also last year when we had the crisis on our land border because of the attempt of thousands, hundreds of thousands of migrants to break into the country. So, wir in Griechenland, wir sagen, dass ein Freund ist eine wichtige und
ein Freund, wenn er uns bei schwierigen Situationen hilft und dabei ist. Und Österreich hat das geprüft, dass sie ein Freund von Griechenland ist. Und das hat sie gezeigt, wenn sie uns in diesem Sommer bei den Waldbränden gezeigt hat und uns geholfen hat und auch im vorigen Jahr beim großen Zuflug von Flüchtlingen an unsere Grenzen geholfen hat und wie ein Freund benimmt hat. Dafür bedanken wir Sie sehr. Aber Sie haben heute Vorführung gesehen. Wie hat Ihnen gefallen? Vorführung von der Polizei und Bundesheer. Wie hat Ihnen gefallen die Vorführung? Πώς σας φάνηκε η επίδειξη εδώ από την αστυνομία την Αυστριακή? It was very impressive and very efficient. We all know that in order to be able to effectively protect and defend its borders, a country has to rely on a very efficient collaboration between the police and the armed forces. At least our own experience in protecting our own borders points to that fact. It was eine eindrucksvolle Vorstellung hier und es ist wichtig, dass wenn es hier an den Grenzen eine wichtige Arbeit gegen Krisen gemacht werden soll, dann es muss eine enge Zusammenarbeit zwischen Bundeswehr und Polizei geben und so das machen wir in Griechenland so, eine enge Zusammenarbeit zwischen den beiden Polizei and this type of collaboration will eventually find the right balance in border protection. As I said before, it is impossible to erect fences and walls all over Europe, but we also have to find efficient ways to protect our borders. And I think if the police and assisted by the armed forces are efficiently patrolling and controlling the length of our borders, then that balance will be found. Es ist wichtig, da wir eine ideale Weise der Grenzenschutz finden und das wäre nicht Mauern und so, sondern eine enge Zusammenarbeit zwischen der Polizei und den anderen. Because they have the technological means, the training and the professionalism to carry out this duty. Ja, da helfen auch Technologie, professionelle Menschen und Leute und das dritte und Training. Okay. Training. Okay. Und meine letzte Frage, wie gefällt Ihnen Burgenland? Πώς σας φαίνεται η Burgenland, το Burgenland, το κρατήδιο εδώ? It is wonderful. It's wonderful. It's peaceful. And if I didn't have to catch a plane right now, I would like to stay and look at the sky until the sunset. Ja, das ist eine wundervolle Szene hier und wenn ich hätte nicht nach Athen zu fliegen, dann ich würde hier bleiben und dann den Himmel bis Abend anschauen. Ja, danke schön. Ja, vielen Dank. Frau Ministerin, heute auch ein Besuch, Minister von Griechenland. Wie wichtig sind Sie solche Verbindungen? Ja, diese Verbindungen sind unglaublich wichtig. Bilaterale Beziehungen, die insbesondere heute getragen waren vom Thema Migration, gerade wenn wir hier eine Vorführung gesehen haben. Wir sind vom selben Mindset getragen. Griechenland und Österreich sind einfach starke Partner. Wir müssen unsere Grenzen schützen und verteidigen und wir unterstützen Griechenland, weil Griechenland ja in Wahrheit die Grenzen Europas schützt. Sind Sie, eine Nachfrage. Sind Sie stolz, heute im Burgenland mit unseren neuen modernen Geräten
zu präsentieren bei den Ministern? Ja, ich glaube, der griechische Amtskollege war sehr beeindruckt, zum einen einmal von der Professionalität unserer Soldatinnen und Soldaten, aber wie Sie es angesprochen haben, auch von unserer technischen Ausstattung, die notwendig ist in dieser Lage. Herr Brigadier, heute schon wieder ganz großer Besuch, sogar griechischer Verteidigungsminister war da. Wie sehen Sie das? Ja, die Thematik ist natürlich eine nicht nur europäische, sondern eine weltweite Thematik. Migrationsströme, ausgelöst von Krisen, betrifft ganz Europa, betrifft die Welt und letztendlich sind wir, sage ich mal, am Ende dieser Nahrungskette. Soldaten sind im Einsatz und auch ganz Europa und Europa baut Zäune und sollte nicht Zäune bauen. Ich habe mit dem Minister auch ein Interview gemacht, mit den Dolmetscher. Aber er findet im Burgenland ganz gut und mustermäßig Arbeit zwischen Bundesheer und Polizei. Sehen Sie auch so? Ja, keine Frage. Also die Zusammenarbeit ist ausgezeichnet. Also wir tun ja das in Wirklichkeit seit 1990, also seit mehr als 30 Jahren. Und aus einer professionellen Zusammenarbeit ist Freundschaft geworden und auf Freundschaft lässt sich noch intensiver zusammenarbeiten. Und das ist wirklich, glaube ich, ein Vorzeigemodell hier. Im Rahmen dieses Besuches habe ich die Möglichkeit ergriffen, die 2 taktischen Kommandanten, Kompaniekommandanten, die hier seit 11 Wochen im Einsatz sind, mit ihren Soldaten auszuzeichnen für ihre großartige Arbeit, für ihren professionellen Stil, Führungsstil und auch für ihre Hingabe zu dieser Aufgabe, stellvertretend für alle ihre Soldaten. Und habe ihnen die sogenannte Commanders Coin, das ist also eine Anerkennungsmedaille des Militärkommandanten gegeben, die vor allem jene Kommandanten bekommen, die sich durch herausragende Leistungen hier empfohlen haben.